Okay, Leit. Do sin mer ganz gut durchgekommen. Un jetzt muss ich grad noch die letzten Nonnen erledigen. Drei hammer noch. Jeweils zwei Mann gehen zusammen. Verteilt euch. Over. Die drei Gumminonnen. Ja, was treiben denn die jetzt? Ein Spaziergang durch das Maisfeld. Zur Abwechslung. Oh Gott. Das Dumme is, da wimmelt's von Gegnern. Geben Sie auf, 47. Wir wissen, dass Sie da draußen sind. Da bin ich draußen, bin drin. Alle? Wann? Alles klar, over. Ma'am, das Säuberungsteam hat gerade die Leichen von Team 1 gefunden. So, was hammer denn da? Gottes Willen. Wer haust denn da? Er kommt dahermarschiert. Könnte sei, dass ich da e paar wegknipsen muss. Aber hallo. Luisa. Die geht da spazieren. Da sollt ich mal vorbeischauen. Da war der Speicherpunkt. Mann, die trifft die gut. Stromkabel mit Wasserleitung verbinden. Ach so. Scheiße, es geht wieder. Da der Hebel. Luisa, wo is denn die? Ja, ich vermut mal, da drin is e Wasserhahn, oder? Un dann erschlockt sie's. Alter, geh weg. Flanken sichern. Scheiße, überall. Eine Seuche. So, guck mal, hat die gehabt. Die schreit so. Ich vermute mal, ein klassischer Herzinfarkt. Wir haben ihn verloren. Bleibt weiter wachsam. Pass auf, en Haufen Gegner auf der linken Seite. Da kommen sie her. Vorwärts! Er ist irgendwo da draußen. Nummer 2. Da drüben irgendwo. Und die dritte da vorne irgendwo. Er ist irgendwo da draußen. Bleibt in Alarmbereitschaft. Wo sucht er denn? Hat er was gefunden? Entschuldigen Sie, Sir. Oh Gott. Haben Sie sich verlaufen? Hey, hören Sie schlecht? Sir. Die dumme Sau. Ich rede mit Ihnen, Sir. Halt nicht auf. Was? Haben die was gespannt? Schon, oder? Einer schon. Scheiße. Was zur? Zentrale, wir haben hier eine tote Person. Das ist nicht gut. Zentrale, ich hatte recht. Kein Puls. Eine Leiche gefunden. So ein Zufall. Wollt grad rein, Mann. Negativ. Wir haben keinen Sichtkontakt. Pass auf, die Kletternummer. Die Person ist außer Sichtweite. Ach so. Lassandra Dixon, ui. Die Obernonne. Zentrale, im Moment ist hier alles ruhig. Ich halte Pass auf, ein Schraubenzieher. Wir lassen uns nicht mit runtergelassenen Jetzt müsst grad der Richtige drunter stehn. Was ist? Hast du was gesehen? Du, wart einmal. Verteidigungslinie bilden. Lass ihn Aber, ich mein, passt noch nicht, oder? Ja, sag mal. Haltet die Augen offen. Ein klassischer Arbeitsunfall. Eindeutig, oder? Wir haben hier ein Problem. Nach hinten sichern. Verstanden. Was geht da ab? War auf jeden Fall die zweite. Eine hab ich noch. Bereit machen! Bereit machen! Ja, um da scheint's. In Ordnung. Bissel Dosenobst. Wir haben ein Problem. Was? Jetzt Maschine. Is doch gut. Hier bahnt sich was an. Möglicherweise ein Unbefugter. Ah, da is. Aufpassen. Hey, was ist da drüben los? Haltet die Augen offen. 10-4. Ja, die Jacqueline, natürlich. Die Latexschwester Jacqueline. Muss ich grad noch nicht gehen. Flanken sichern. Ja, Sir. Wir verfolgen die Zielperson. Achtung, Zielperson ist flüchtig. Vielleicht sollt ich versuchen, von der anderen Seit noch nicht immer, ha? Da is man besser. Was geht da ab? Ich brauch jemand Hilfe! Wachsam bleiben, hier stimmt was nicht. Scheiße. Die steht da blöd rum, gell? Und schaut dumm. Durchkämmt das Gebiet in Quadranten und haltet die Augen offen. Los jetzt! Jetzt is die Frage. Wir verfolgen die Zielperson. Komm ich da rundum, ha? Was haben wir da? Ein Hundeknochen. Ja, der gute Mann, ha? Muss er weg oder kann ich umgehen? So, was spricht er da? Da spricht er nix, gell? Grad so eine Rumpelkammer. Ja, pass auf. Sie steht da drüben. Blöderweise. Sprechen Sie, Zentrale. Das kann ich nicht sagen. Okay, out. Scheiße, Feinde. Hier bahnt sich was an. Möglicherweise ein Unbefugter. Aufpassen. Haltet die Augen offen. Ja, mach ich. Ich möcht eigentlich vermeiden, dass ich do schieß, gell? So meine hab ich alle am Hals. Wir haben hier ein Problem. Schussfeld prüfen. Verstanden. Pass auf, der muss weg. Der Störenfried. Weiters. Wobei, der sieht, oder? Mal wetten. Der Typ mit den Adleraugen. Schon, gell? Oder net? Wir haben hier ein Problem. Wie schaut's aus, Franz? Hast du's gesehen? Flanken sichern. Vielleicht is er mir wurscht. Kann auch sein. Aber sie steht immer noch rum, gell? Die dumme Kuh. Okay, die Gefahr ist noch nicht vorbei. Also fühlt euch nicht zu sicher. Hey, was ist da drüben los? Macht euch bereit, wir brauchen Unterstützung! Was sagt er dann? Wer jammert denn? Vielleicht sollt ich aus dem Gebäude raus. Bitte besser. Dein Kampfanzug ist schlampig. Bleib dir doch. Sag mal, der nächste hingefallen. Gibt's ja gar nicht. Was zur? Zentrale, hier wurde jemand. So, ja, der Trottel wieder, gell? Achtung, Zielperson ist flüchtig. Nach hinten sichern. Er hat das auch gesehen, gell? Allerdings zum letzten Mal. Ebenfalls hingefallen. Mein Gott. Eine Katastrophe da hinten. Pass auf, da haben wir Akten, gell? Da geht's dann weiter. Haltet die Augen offen. Verstanden. Motor kurzschließen. Warum? Oh Gott. Trifft sich gut. Wir haben ein Sicherheitsproblem in meinem Sektor. Bleiben Sie dran. Hallo? Kommen Sie raus und identifizieren Sie sich. Zumindest hat sie es animiert, dass wieder laaft, gell? Die gute Frau. Oh Gott. Das gefällt mir nicht. Bleibt wachsam, nur für den Fall. Pass auf, den nehmen wir mit. Der stört ein bissel. Hoppala. Mein Gott, diese blöde Kuh schon. Bis da hinten. Ja gut, das war's. Und da hammer jetzt, was hammer jetzt? Telefon. Saint, Statusbericht. Saint, hören Sie mich? Statusbericht. Mission gescheitert. 47. Travis. Ich habe Ihnen vertraut. Sie hatten eine Mission und haben die Agency verraten. Sie haben mich gedemütigt. Ja, Leit, war e bissel heikel, aber wir haben's geschafft, gell? Oh ja. Also haben Sie gesehen, wie er nach dem Sturz wieder weggegangen ist? Oh ja, wie ein verdammter sprechender Engelmann. Können Sie ihn beschreiben? Jetzt raus hier! Sie verschwenden meine Zeit! 20 Leute, aber nicht eine Beschreibung, abgesehen von einer Glatze und einem Tattoo hinten am Nacken. Denken Sie, es ist dieser Hitman? Und wenn es die Zahnfee war, ich krieg ihn. Detective. Das wurde hier abgegeben. Kid hat gesagt, für den Verantwortlichen im Fall Hitman. Steht der Ort für die Übergabe? Ja, Sir. Blackwater Park. Es stehen drei Teams für Sie bereit. Gut. Wir holen Victoria und bringen sie in Sicherheit. Und dann holen wir das Geld mit Gewalt zurück. Im Budget ist dieses Jahr kein Lösegeld enthalten.